Hallo, in diesem Haartutorial zeige ich euch eine einfache, schöne und festliche Frisur mit Duttkissen. Nehmt das ganze Haar am Oberkopf zu einem Pferdeschwanz zusammen. Zieht die Haare durch das Duttkissen durch. Verteilt die Haare akkurat auf dem Duttkissen. Und fixiert sie dann mit einem Haargummi. Nehmt hinten eine dünne Haarsträhne, teilt sie in drei gleich große Partien und fangt an, einen normalen Zopf aus drei Strähnen zu flechten. Flechtet den Zopf ungefähr so lang, nehmt dann eine Strähne von der Seite und flechtet sie in den Zopf mit ein. Nehmt eine neue Strähne und flechtet sie auch in den Zopf mit ein. Nehmt die nächste Strähne, legt sie zur mittleren Strähne im Zopf dazu und flechtet den Zopf weiter. Nehmt die nächste Strähne von der Seite und flechtet sie in den Zopf mit ein. So macht ihr weiter, bis ihr das ganze Haar um das Duttkissen herum geflochten habt. Zum Schluss flechtet den Zopf bis zum Ende und fixiert ihn mit einem Haargummi. Und jetzt muss der Zopf mit den Haarnadeln fixiert werden. Ihr könnt das machen, wie ihr wollt, ganz nach eurer Fantasie. Dies ist eine festliche Frisur für besondere Anlässe. Schön, festlich und sehr originell. Das war's für heute. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!